Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kidsrich zu einem neuen Grillvideo. Ich habe nämlich euch eine super coole Apero-Idee. Wir machen nämlich so eine Art Quesadilla. Wie man das macht, zeige ich euch jetzt. Ich habe jetzt hier Rückensteaks, die ich jetzt ein bisschen beölen. Leicht nur. Jetzt müssen krass salzen. Und jetzt kommt die ganze Sache relativ kurz auf den Grill, weil ich es gerne, dass es so ein bisschen blutig ist. So. Zack. Es brettet wie eine Sau. Ah. Voilà, gegrillt. Während jetzt das Fleisch so ein bisschen abkühlt, weil sonst ist es zu heiß, tue ich jetzt hier mal so eine Quesadilla füllen. Hier habe ich so eine Guacamole. Die könnt ihr entweder selber machen, kaufen, was auch immer. Und auf der zweiten tue ich jetzt, da habe ich einfach ein bisschen Creme fraiche, Parmesan und Pfeffer und Salz. Und dann tut man einfach hier nur die Hälfte belegen. So, tue jetzt hier die Tomaten drauf. Dann ein bisschen krosser Speck. Auf der rechten Seite mache ich es eben so ein bisschen Mexico-Style, oder? Mit Mais. Bohnen. Für die Presse ein bisschen Jalapenos. Oh, ich liebe die Sachen. Ordentlich draufknallen. Und dann brauchen wir geschnittenes Fleisch. Jetzt muss man, also zuerst muss ich mal testen, ob es fein ist, oder? Und zuerst muss man ja schauen, ob man das überhaupt essen kann. Man kann es essen. Gut. Also, und jetzt verteile ich die Steakstreifen hier oben drauf. Zum Schluss tue ich jetzt noch ein bisschen geriebenen, das ist jetzt Cheddar-Käse drüber, könnt ihr nehmen, was ihr wollt. Dann noch ein bisschen nachwürzen. Und dann klappe ich das so zusammen. So. Und jetzt kommt es nochmal auf den Grill. Achtung. So, jetzt haben wir die etwa pro Seite 7 Minuten auf dem Grill noch einmal angegrillt. Und jetzt kommen sie ab dem Grill. Hey, und es wird so geil, ich spüre es. So. Oh, schmeckt verdammt krass, der Käse, Mann. Und jetzt geht es probieren. Oh, und der Käse schmeckt so krass raus. Mm. Hey, sorry, so ein geiles Apero. Ja, mit einem kalten Bier dazu. Von Händchen essen, das ist Grillen, für mich ist echt geil. Und die haben jetzt noch eins mit Bacon. So. So gut. Und das Fleisch so saftig mit dem Bacon zusammen. Hey, ich würde auch zu viel fressen und dann mag ich den Hauptgang nicht mehr. So gut. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen, hat euch inspiriert. Gebt mir ein Like, gebt mir followen, würde mich huere freuen. Merci vielmals und bis gleich. Tschüss zusammen.